So hauten die 4 Organisationen DASTM, Caritas, Greenpeace an de Mouvement Ökologique Votum Klima lancéiert. Mir ass immens wichtig bei der Votum Klimakampagne fir ze betonen, dass et net nëmmen eng klimapolitisch an technisch Debatte geht, mit geht eng ethisch Debatte. Wenn mir als Caritas mat machen, da machen ma mat, weil ma Millionen Mënschliewen hunn, die haut schon gevorsinn, weil mir hunn iwwer 100 Millionen Leiit, die a Küsteregioune wunnen, die riskieren zu verschwannen an den nächsten Jahrzehnten. Und wir stehen einfach für einen riesen humanitären Problem. Und es sind Länder an Europa, in Amerika, mir eben noch Lützeburg mit seiner enorm hohen CO2-Ausstoßquote pro Kap, die verantwortlich sind und die müssen da agieren, für die Leute entgegenzukommen, die heute schon Klimaopfer sind. Die Lützeburger Klimapolitik findet am Ausland statt. Die Regierung geht davon aus, bis 2012 Gesamtreduktionsziel durch Kauf von Emissionsrechten aus Projekten am Ausland aufzudecken. Das sind hauptsächlich Projekte am sogenannten Clean Development Mechanism, kurz CDM, die in Entwicklungsländern stattfanden. Die gehen allerdings zurzeit stark weltweit kritisiert, weil viele von ihnen weder zusätzlich sind, noch einen Beitrag zur nachhaltigen Entwicklung an den Entwicklungsländern leisten. Dafür fordern wir, Stopp der CDM-Rechte anzukaufen. Wir müssen inländisch HBIs zu ihrer Verantwortung stehen, an ihre Emissionen reduzieren. Votum Klima fordert von der Lützeburger Regierung, dass sie Engagementen erhält für bis zum Jahr 2020 30% von Emissionen zu reduzieren. EW für hinzukommen ist unter anderem den Ausstieg aus dem Treibstoffverkehr, der für über 40% von den nationalen Emissionen verantwortlich ist. Wir auch in allen anderen Sektoren sind Potenziale, die wir müssen erschließen, an die auch können erschlossen gehen, an wo wir auch alle andere dran haben, für mehr Energie zu konsumieren. Ich denke nur just an Stichwort Energiepreise, die immer mehr weit klammen. Jedverein hier im Land, wir mir auch die Industrie und Handwerk haben ein andere ihre Konsumation und Energie zu reduzieren. Die Lützeburgische Regierungen haben leider in der Vergangenheit nicht fertig gebracht, eine koordinierte Klimaschutzpolitik zu machen. Wir fordern dafür, dass an der nächsten Regierung ein Zukunftsminister entsteht, den an seine Kompetenzen sowohl den Klimaschutz, den Umweltschutz, die nachhaltige Entwicklung, wie auch die Energiefragen hat. Wir stellen uns vor, dass so ein Minister dann auch die nötige Power hat, für innerhalb von der Regierungspolitik dafür zu sorgen, dass effektiv Klimaschutzpolitik eine Priorität ist, an die auch kohärent durchgezogen wird. Eine zweite Forderung ist, dass ein Fischtechnik-Klima angefordert wird. Und dass die Fischklima muss beweisen, dass ein Gesetzprojekt nicht gegen die globalen Klimaschutzziele geht. Und drittens fordern wir von der zukünftigen Regierung, dass endlich ab puncto Klimaschutz ein wirkliches Partenariat mit den Gemengen an die lädt. Es gibt viele lützeburgische Gemengen, die Vorreiter sind, zum Beispiel am Kader vom Klimabündnis, die probieren, auf ihrem Territoire etwas für den Klimaschutz zu machen, und sie haben bis Weldo ganz wenig Unterstützung an echter mehr stängernde Wege durchgekriegt, und das muss die nächste Regierung ernst machen. Nicht nur die jetzige Regierung, mehr auch die vergangenen Regierungen, für die war Klimaschutz kein Thema gewesen. Und wir sehen auch bislang nicht unheimlich viele Initiativen, dass die zukünftige Politik sich will auf diesem Dossier mehr engagieren. Von daher fanden wir es wichtig, den Dialog mit den gesellschaftlichen Akteuren zu sichern. Das sind Organisationen, nicht Regierungsorganisationen, mehr auch Gewerkschaften, und natürlich auch politische Parteien, für mit ihnen Eisforderungen zu diskutieren. Und wir wären natürlich auch ganz froh, wenn der Grand Public Eis mit Forderungen unterstützen und auch von seiner Seite aus fordern, dass Klimapolitik muss eine Priorität für die zukünftige Regierung gehen.